Ja, da hammer noch 105 K. Das is doch dein Dusch, Tobi. Macht nix. Hammer ja was. Alter, den friss mer. Leguan. Der schmeckt. Un e bissel platschen muss ich, ja. Un Leguan? Da war er ready. Was sagt denn das Betterl? Drauf wieder. Aber bei den Ausguck, den brauch ich auch noch, gell? Da is mit der Baum da drin, macht der noch? Oder bleibt der so? Mit der Echsenhaut, was geht denn da? Eine Tarnrüstung. 15 Blättel. Blätter hab ich genug, oder? Eine Tarnrüstung, ja. Unseen. Stealth Armor. Schaut geil aus. Wahrscheinlich schau ich jetzt wieder den Preis. Wart einmal, die Sonne. Hängen Sie mich auf. Pass auf, getrockneter Fisch. Der war schon trocken. Ich glaub, das Kleine kann ich nicht aufhängen. Und Betterl, endlich bereit. Alter, die friss ich gleich. So, sauf ich und dann stürz ich mich raus. Ey, Abenteuer. Der liegt da rum, gell? Den wird der Häuptling schon abholen, wenn er ihn vermisst. Oh, Fischlein, da seh ich nix. Hängt da ein Fisch? Einen hab ich. Drei Fisch grad, ja gut, wenn er meint. Ja, bei der Burm. Möchtest du in die Höhle oder gehen wir weiter? Ich bleib mit da in die. Aha, wie passend. Der Rum is ein heißes Pflaster. Die Frage: Möcht ich da schon rein? Wart einmal. Meine Brotzeit. Wobei, ich wollt eigentlich eine Wildsau erlegen. Das heißt, wir laufen weiter. Und der Baum da. Bedeutung? Nein. Man, so ein Riesenbaum schon. Passt gar nicht zu den anderen. So, ich sag, da hinten kommen wir gleich wieder bei den Containern raus. Schon geht, da hinten sind die Container. So weit waren wir schon. Aber wir müssen weiter hinten raus. Kuckuck. Da jemand daheim? Ja gut, ich flitz ja relativ auffällig durch den Wald, gell? Im Sauseschritt. Haha. Und da in die Höhle. Neuer Eintrag. Wo schreibt er? Die Höhle der Anwälte. Ja, das ist die andere. Die Höhle der Anwälte. Scheiße. Bumm, markieren. Eine Wildsau such ich immer noch. Oh, Scheiße. Da hausen sie, die Buam. Karnickel, die hab ich. Ballab, Buam. Jetzt krieg ich was. Ein Stockbeutel. Wärmeanzug. Dafür brauch ich allerdings jede Menge schun. Ich glaub, da muss ich en Hirsch noch erlegen. Und Raboschiwin. Na, leg mal in den Beutel. Um Beeren zu sammeln. Ja gut, wenn er meint. Ich mein, Karnickel find ich schon nochmal. Seht ihr das da hinten? Ich glaub, die hausen da überall, die Preißen. Hey, Häschen, bleib mal da. Soda, aha. So was saufen die. Der fix die Luder. Bei der Leder. Da könnte man pennen gehen. Und da haben wir die nächste Höhle. Eintrag? Nein. Was haben wir da? Ein Gasgrill. Aber Buam, ich such eine Wildsau. Wobei, in der Höhle wollt ich hergehen. Ja, da is auch eine. Aber wieso haben die Höhlen, die er da markiert? Die meinen, ist ja wichtig, oder? Ich markier mir's auch. Ja, pass auf, was haben wir da? Ja, was ist das, ey? Oh, Scheiße. Da ist ein Riesenloch. Wer bläht da rum? Hey, Brüderlein. Reiß dich zusammen, geh über Haarspray. Darf ich gut lesen, Niki? Ja, du blöde Sau. Oh Scheiße, 400 Zoll. Die will loslegen. Aber ich glaub, ich hab einen schlechten Ruf, oder? Die kennen mich schon. Die wissen, dass ich nicht lang fackelt. Bruder, warte mal. Kleine Lesestund. Feldvorsprung. Eine Wasserfallhöhle. Was ist da ein Wasserfall? Und, die Pfeifen? Wollt ihr was? Ich sag, der Einzige geht da rein. Ohne Wenn und Aber. Hab ich doch. Ich mein, do drunnen konnt nich schlimmer sei. Aber Kumpel, wart emal. Ich hab doch eine Taschenlampe gehabt. Oh ja, die so. Lämpchen, wie schaut denn aus? Do geht's weiter, obi. Oh, Kacke. Ich glaab, des wird was Längers. Timmy, wo bist denn? Du Rottbua. Wenn ich den erwisch, dann kriegt er noch e Watschn. Dass ich ihn suchen muss. Aha, do drunnen. Aber do war halt, wo war denn des? Do drunnen. So, dann möcht ich jetzt wieder planzen, oder was? Vielleicht hätt ich speichern sollen. Wo is des? Oh, Buam, was grennt do rum? Braucht ihr Feuer? Diese Luder. Moment, ich komm schon mit dem Hackel. Die do schlag ich. Der Fix. Was grennt do umeinander? Kumpel, wart emal. Ich speicher do. Wenn ich schon seh. Was war des? Voll aus. Wo bist du gekommen? Hey, fix. Was, du, oder was? Treibstoff. Alter, wer fröstelt mich? Schnaps hier. Pass auf. Combination. Batterien hab ich noch drei. Also ein Lamperl. Ja, pass auf, ich bin jetzt. Da bin ich oba. Haha, es gibt noch schlimmer. Aber womit bin ich? Der Rasten. Bei der Tabletten und Schnaps. Jede Menge Stöckchen. Leuchtfackeln. Das Beitel von den Baam, das weiß ich schon. So weit waren die Bayern schon. Und Soda, jawohl. Kuckuck. Ja, seid ihr alle da? Ja, Bruder. Möchtest du was? Oh, Freunde. Mir tut der Schädel weh. Brote brauch ich auch. Und er hat mich, oh Gott, erledigt. Der zweite, bin ich tot.